Was ist die Beziehung zwischen Alkohol und Gelbsucht? Ein übermäßiger Alkoholkonsum über einen längeren Zeitraum kann aufgrund des Vorhandenseins von Bilirubin im Blut zu Gelbsucht oder Gelbfärbung der Haut und der Augen führen. Dies ist auf eine verminderte Leberfunktion oder dauerhafte Leberschäden zurückzuführen. Alkohol und Gelbsucht hängen jedoch nicht immer zusammen, da Gelbsucht ein Zeichen für verschiedene gesundheitliche Probleme sein kann. Die Schädigung der Leber durch Alkoholkonsum erfolgt in drei Stufen, Fettleber, Alkohol-Hepatitis und schließlich Leberzirrhose. Fettleber zeigt an, dass die Leberfette nicht vollständig metabolisiert. Es kann mittels eines Leberfunktionstests diagnostiziert werden, der die Menge an nicht metabolisiertem fettem Blut misst. In dieser Phase der Lebererkrankung tritt im Allgemeinen kein Ektarus auf. Milder Fettleber ist nicht gefährlich, aber wenn der Alkoholkonsum nicht verringert wird, kann dies zu zunehmend schädlichen Stadien der Lebererkrankung führen. Der Zusammenhang zwischen Alkohol und Gelbsucht beginnt sich in der zweiten Stufe der Alkohol-Levererkrankung, der alkoholischen Hepatitis, zu zeigen. In diesem Stadium entzündet sich die Leber, da Alkohol den Abbau von Fetten, Proteinen oder Kohlenhydraten stoppt. Dies führt zu einer Anreicherung von Toxinen, einschließlich Bilirubin, im Blutkreislauf. Patienten, bei denen Gelbsucht oder andere Symptome einer alkoholischen Hepatitis auftreten, einschließlich Fieber, Abdominalschwellung und Appetitlosigkeit, sollten sofort einen Arzt aufsuchen. Wenn der gesamte Alkoholkonsum gestoppt wird, kann eine Leberschädigung möglicherweise noch repariert werden. Bei anhaltendem Alkoholkonsum kommt es in der Regel zu Leberzirrhose. Dieser Zustand führt dazu, dass die Leber infolge des Aufbaus von Narbengewebe verhärtet. In diesem Stadium verbinden sich in der Regel Alkohol und Gelbsucht, da die Leberfunktion weiter abnimmt. Schäden durch Zirrhose sind nicht reversibel und oft tödlich, obwohl eine Lebertransplantation für einige Patienten eine Option sein kann. Obwohl übermäßiger Alkoholkonsum und Gelbsucht häufig zusammen auftreten, entwickeln nicht alle Alkoholiker Gelbsucht. Genetik, Alter und Geschlecht scheinen alle eine Rolle bei der Entwicklung von Leberproblemen als Folge von starkem Alkoholkonsum zu spielen. Frauen erleiden häufiger als Männer Leberschäden durch Alkohol. Die Leber einiger Menschen scheint auch genetisch für alkoholbedingte Probleme zu sein, obwohl die genauen Ursachen dafür nicht ab 2011 bekannt sind. Darüber hinaus kann Gelbsucht von einer Reihe von gesundheitlichen Problemen herrühren, die nicht alkoholbedingt sind. Andere Arten von Hepatitis, die durch Blut oder durch Nahrung verursacht werden, können Gelbfärbung der Haut und der Augen verursachen. Infektionen oder Blockaden der Gallenblase und einige Arten von Malaria können ebenfalls zu gelbe Haut führen.